Somnipax Belt ist ein elektronisches Trainingsgerät gegen Schnarchen. Es hilft bei lagerabhängigem Schnarchen sowie bei lagerabhängiger Schlafapnoe. Es trainiert Sie darauf, in Seitenlage zu schlafen und stoppt dadurch lagerabhängiges Schnarchen. Das Anwendungsprinzip von Somnipax Belt ist denkbar einfach. Wenn Sie in Rückenlage schlafen, dann vibriert das Gerät. Wenn Sie aufgrund dieses Impulses dann in die Seitenlage wechseln, hört die Vibration des Gerätes auf und Sie schnarchen nicht mehr. Genießen Sie ruhige Nächte mit Somnipax Belt. Schnarchen einfach gelöst.